Also der Spezial-Akku macht Geräusche, je nachdem, jetzt hört man es besser, glaube ich, gleich, was ich für eine Lichtquelle einschalte. Momentan ist hier nur eine Lichtquelle an, nämlich die hier. So ein hoher Ton. Jetzt schon deutlich lauter. Jetzt leiser. Das ist ein hoher Ton. Wenn man eine ganz starke Lichtquelle auf Verbraucher anschaltet, zum Beispiel einen alten Kühlschrank, der alte Kühlschrank, in dem Moment, wo der kühlt, also wenn er so normal an ist, dann passiert nichts. Aber wenn der dann gerade kühlt, dann piepst das Gerät dreimal und schaltet dann kurz ab. Und das AC blinkt dann auch.